Wir reagieren auf ein Video vom Adi Totoro, unser eigener Liebesfilm. Ich klammere eure Challenges mit The Nutty Style. Man geht einfach direkt rein, let's go. Sorry schnell. Aber wieso ist sie hier so hoch? Hey, sorry schnell. Ich bin schwanger. Oh nein, das wird zu wild. Schon nur der Anfang. Freundinnen und von draußen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Oha, schöne Nachbarschaft, wo die Nati da wohnt. Maschallah. Video. Heute aus dem Garten von der Nati. Peace, hello. Peace, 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 was läuft? Sedi! Ah, sagt absolut nicht Hallo. Okay. Wir sind heute bei der Nati und wir machen eure Challenges. Ich habe euch auf Instagram gefragt, dass ihr mir irgendwelche Challenges solltet schicken. Und wir machen die jetzt. Es sind wirklich Ey, aber sag mal ehrlich, hure schöne Wohngegend, nicht? Also das Haus, wo? Anstrich, aber Garten ist da. Sehr, sehr wilde Sachen reingekommen. Ja, was kann man noch sagen? Ich kann bei meinem Video vorbeischauen. Wir haben es. Beende den Satz. Es ist mega langweilig. Nein, Da unten in der Beschreibung drin. Etwas mega Cooles, ihr könnt vorbeischauen. Ah, ich liebe so Fake-Schläge. Das ist schon geil. Das hat Real Talk noch mega echt ausgesehen im Fall. Wahrscheinlich nicht. Ja, wahrscheinlich absolut nicht. Oh, so, okay. Erste Challenge im ganzen Video: nie Alte sagen. Digga, ich weiß nicht, Ja, das ist auch mal einfach. ob du das schaffst. Schaffst du das? Nein, ich sag es immer. Mir fällt es gar nicht auf, wie viel ich in meinen Videos Alte sage, aber Ich sag Alde. Alter, ich sage meistens so Alter, aber wir nehmen die Challenge auf. Die Challenge geht jetzt auch über das ganze Video. Digga, darf man noch sagen. Wer kann seine Schuhe mit dem Fuß weiter schiessen? Oder höher? Was machen wir? Weiter. Ja, das können wir vielleicht besser messen. Wir schießen von dort rauf. Hä, das ist am hure geiler Garten. Was, hey, also, hä, das ist doch hure geil. Willst du anfangen? Fang du an. Machen wir nicht gleichzeitig? Nein. Ja, dann kannst du mich so übertreffen. Ja, dann halt du. Das hier ist die Linie. Was ist, wenn ich über die Mauer schiesse, dort ist eine Straße? Ich habe keinen Zweifel, dass du überhaupt so weit Das sind kommst. meine letzten Air Force One. Okay, dann halt. Oh, Oh, okay. Oh mein Gott! Dort hinten ist der Schuh. Bist du ready? Ja. Ja, also der Adi muss ja jetzt über den Zaun, oder? Ja. Oh! Oh mein Gott. Schuhe gewesen. Tschüss, Ade, merci. Nein. Wenn das auf der Straße ist, ripp an deinen Schuhen. Oh! Oha, knapp. Also ich würde sagen, Shit. ich habe gewonnen. Oh, okay. Hol den Has, schreibt jemand. Für die, die es nicht wissen, Nati, der Has, der in der Stube innen lebt. Da haben wir auch Häsli. Ja, aber die sind langweilig. Der ist so crazy. Also ich bin noch nie bei Nati persönlich gewesen, ich habe den Has noch nie gesehen, aber es ist verdammt crazy. Es ist einfach ein Has, der einfach in der Stube lebt. Einfach so. Hure geil. Hure geil, aber absolut surreal. Challenge geschafft. Er ist cool. Er ist cool. Gib den Like Wie für heisst den der Lino. schon? Ich weiß gar nicht. Lino! Oh nein, Bibi! Ein rohes Ei. Halt deine Schnauze. Ein rohes Ei mit einer Hand in der Handhöhle verdrücken. So, Nati. Was? Da sind zwei Eier. That's what she said. Einfach so mit einer. Einfach so mit einer Hand. Bro. Also was? Challenge ist, ein rohes Ei zu verdrücken mit einer Hand. Okay. Das- Ich schaffe das im Fall, ich habe das schon mal gemacht. Also, hä? Check irgendetwas nicht, aber man muss sich echt das Ei verdrücken. Okay, ich schaff's nicht. Hä? Als ob du das nicht einfach kannst zerdrücken. Schaffst du es? Okay, ich schaff's nicht. Hol dir ein Ei in der Küche. Ja, ey, ich mach jetzt im Fall. Hä? Ich mach jetzt nicht ein Ei. Ich mach jetzt nicht ein Ei vergüten. 10 seconds later. Hä? Hä? Was? Hä? Was? Ja, also okay, Chat, ich hab's nicht geschafft, ich hab's nicht geschafft. Wir schauen jetzt weiter, okay? Boah, das geht auf mich Knochen. Aber es hat einen kleinen Riss, ich weiß nicht, Ja, wie bei es mir hat es sieht. vorher auch einen gegeben. Ah, er hat den Riss gedrückt. Mach einen Auenbach. Für die, die es nicht wissen, ein Auenbach ist ein Backflip, aber Also hat er jetzt in den Riss gedrückt, oder was? Wieso ist es jetzt gleich gegangen? Nicht nach hinten, sondern nach vorne gesprungen. Ich kann das eigentlich nicht, aber ich kann es probieren. Ist das nicht mega gefährlich? Nein. Nein, ich muss mehr Oha, nach vorne gumpen. Maschallah. Nein. Weißt du, so müsste ich nur gumpen. Ja. Yeah. Nein, ich schaff's nicht. Gang zu einer random Person und sag, dass du schwanger bist. Geil. Digga, was mache ich da? Weißt du, vor allem ich kenne Leute vielleicht. Ich will einfach niemanden, den ich kenne. Ah. Es ist weder ein Auto da, noch irgendein Mensch. Nicht mal eine fucking Mucke ist da. Mann, ich hasse dich! Sorry schnell. Ich bin schwanger. Sie können jetzt wieder weiterfahren, danke. Es ist so unangenehm. Oh, das war dezent cringe von. Alter, einfach. Oh, einfach so. Ich bin schwanger. Ihr könnt jetzt wieder weiterfahren. Ah, moin, perfekt, gut. Also. Nati, wir machen gerade weiter. Spiel eine Szene von einem bekannten Film nach. Titanic, let's go. Ja, ist auch sogar wirklich Titanic. Ja, ist auch sogar wirklich Titanic. Sagt ehrlich, wunderschön. Hallo Jack. Ich habe meine Meinung geändert. Nein! Sie haben gesagt, da oben würde ich. Nein! Geben Sie mir Ihre Hand. Nein! Oh mein Gott! Jetzt schließen Sie Ihre Augen. Na los! Mach die Augen auf. Ich kann das nicht, Chat, ich kann das nicht. Ich muss da ganz tief runter, ich muss da ganz tief runter. Das ist das Meer. Ich fliege! Jack! Bro, so cringe! Oh mein Gott! Draussen ist es am Regnen, wir müssen reinflüchten. Nächste Challenge, dass man den Rahmen auf die Hand tut und nachher so aufschießt und mit dem Maul fängt so. Genau. Boah, ist mich voll geil. Boah, ist mich voll hässlich. Ich sehe voll braun aus. Aber hau genug fest drauf, das ist weg. Wow! Hey, das geht nicht! Das muss befürchtet sein. Okay. Wenn was weiss ist, muss immer befürchtet sein. Warte, zeig mal kurz. Schreibt mal in den Kommentaren, wenn ihr das auch immer gemacht habt. Und dann ist Mami gekommen und gesagt hat, man tut den Arm nicht einfach so essen. Meine Taktik ist, den Arm ein bisschen nass machen, dass es eben nicht klebt. Und dann musst du so ein bisschen. So. Und dann musst du. Fühle ich irgendwie gar nicht. Oh! Oh! First try. Oha, wurde gut. Die Leute im mobilen WC verleihen an und fragen, ob sie ein WC in dein Zimmer stellen können. Also so Toi-Toi-Häuschen oder so. Aber ich bin gespannt, ich mach's. Ich lüte an und frage, okay, ob sie es in mein Zimmer stellen können. Let's go. Toi-Toi mieten. Toi-Toi. Guten Tag, Vogt mein Name, geht's Sie wohl? Geht's wohl, Vogt mein Name? Grüezi wohl. Es ist so, dass ich mir jetzt eine neue Wohnung gekauft habe und das ist eine Einzimmerwohnung. Das Problem an dieser Wohnung ist, dass dort kein WC drin hat. Und jetzt wollte ich fragen, ob es möglich ist, ob man ein Toi-Toi-Häuschen ins Haus kann, also ins Zimmer kann reinstellen kann. Es ist eher schwierig, nur schon wegen der Reinigung. Wir müssen die reinigen. Mhm. Ich kann mir das nicht selber irgendwie mit dem Schäufeli rausnehmen oder so. Mit dem Schäufeli, man kennt das. Für wie lange bräuchten Sie das ungefähr? Wissen Sie das schon? 1 bis 2 Jahre wahrscheinlich. Aha, gerade so. Das Problem ist vielleicht ein bisschen mehr, wenn Gäste kommen, schmeckt es nicht so fein. Aber ja. Also ich bin mir dann wahrscheinlich gewöhnt, dass es nicht so fein schmeckt, aber für die Gäste. Ja. Merci vielmals, schönen Tag Ihnen. Aber es ist eine geile Challenge, es ist eine sehr, sehr geile Challenge, muss ich sagen. Also sehr kreativ. Genau. Toi, toi, toi. Exit 1 Liter Wasser. Let's go, würde ich sagen. Exe, das easy. passt alles in meinen Magen. Okay, Achtung. Easy. Wo trinkt man das so? Ja, mach ich nicht. Was machst du? Oh. Hä, das ist einmal hure easy. Ich glaube, du stirbst im Fall auch. Ich sehe einen größeren Macke, das ist 3 Deziliter ist mir nicht egal. So, jetzt extra. Kannst du ein kleines Stück nehmen, wenn du nicht magst. Im Schlucken bin ich nicht so gut. Das habe ich nicht gesagt. Oh man, Digga. Ja, jetzt schreibt der Chat wieder: Mach, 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 mach. Moment, komm, wir schauen jetzt zuerst mal beim Adi, wie es bei ihm geht, und dann können wir darüber reden, okay? Damn, alle. Wow! Oha. Dropping Oh the shit. Mass. Gang mit deiner Ukulele. Also der Adi hat es nicht ganz geschafft, dann muss ich es ja nicht machen, Chat, oder? 12 seconds later. Ich würde sagen, bestanden, okay? Das habe ich wenigstens bestanden. Also komm, wir machen weiter. Aber nice gewesen, nice gewesen. Merci, Chat, merci, Chat. Ukulele Strassenmusik machen. Leider regnet es draußen, das heisst, ich kann nicht rausgehen, aber ich habe eine Idee. Hola, también. Mi name è Adriano Totoro e ich will spielen für die Leute. Ah, der will einfach zocken, Mann. Weißt du, eine Banane? Leute bei SRF an und fragen wegen einer Stelle als Moderatorin. Bei SRF meinst du? Und weisen Sie darauf hin, dass das folgende Gespräch aufgezeichnet wird. Kundendienst, mein Name ist Grüezi, da ist Bea Stutter. Grüezi, Frau Studer. Ich wollte fragen, ob man sich irgendwie da kann bewerben als Moderatorin, weil ich bin gerade momentan arbeitslos und ich habe das Gefühl, dass ich das noch recht im Griff habe. So. Ja, also es ist so, dass wir alle freien Stellen, die wir haben, auf unserer Webseite aufschreiben. Ah ja, aber so direkt geht der Fall nicht. Nein, Wow! Langweilig. Es will eh nicht, dass das Nati Moderatorin wird, von dem her. Danke. Wir kommen zu der letzten Challenge. Und zwar bis in eine Zwiebel rein. Kannst du bitte Was? die ganz essen? Die ganze Zwiebel? Ja. Ist ja nur eine Zwiebel. Ja. Oder? Mhm. Oder? Mhm. Ja. Boah, ich will so sterben. Ja, aber schau Ich jetzt. kann nachher nicht mehr mit dir reden. Ich will auch nicht mit dir reden. Nachher. Der Hermann Schönbächler hat auch gesagt, wie ein Äpfel. Und dann musst du so. Bei Pilz. Wie ein Apfel. Boah, der Sound. Los doch mal den Sound an. Schon geil. Ist geil. Okay, jetzt wird's schon hässlich. Bro, du musst nachher im Zug eine Maske anlegen, du schmeckst deinen eigenen Mundgeruch. Was ist das Problem? Schon wie ein Äpfel. Ich muss rausgehen. Doch, doch, auf Ehren! Du schluckst, du schluckst! That's what she said! Das Abschlucken, Digga. Du schaffst es. Damn! Ah, boah, schau, meine Augen sind ganz... Uff, uff, uff. Ja, es schreiben schon wieder ein paar in den Chat, Elia, mach auch, aber ich weiss, dass wir gar keine Zwiebeln haben. Also auch wenn, ich würd glaube nicht. Nee, also auf das habe ich jetzt gar keinen Bock. Ich habe jetzt einen Liter gegext, irgendwo hat es Grenzen. Ganz bisschen am Tränen. Ich glaube, das ist echt, wenn ich so emotional bin bei meinem Sieg, den ich jetzt gerade hatte, gegen die Zwiebeln. My heart just got stuck between these two. Ja, sehr, sehr amüsant gewesen. Merci vielmals, Chat, seid ihr dabei gewesen. Auch ein sehr, sehr nices Video gewesen vom Adi. Wir sehen uns doch einfach in der nächsten Reaction und beim nächsten Liter Saufen. Wünsche, merci vielmals.